So sieht ein Gehalt von einer Million Euro nach Steuern in Österreich aus. Brutto-Jahreseinkommen – eine Million Euro Lohnsteuer – 457.324 Euro Krankenversicherung – 3.283 Euro Pensionsversicherung – 8.696 Gramm Euro Arbeitslosenversicherung – 2.502 Euro Wohnförderungsbeitrag – 363 Euro Nettoeinkommen – 527.830 Euro Steuerlast – 48,4 Prozent Welches Land als nächstes?